Wir dürfen den vorbezeichneten Spann-Zogurt testen. Was mich neugierig gemacht hat, ist, dass dieser Zogurt, dieser Spanngurt eben halt nur aus einem Teil besteht. Vom Material super verarbeitet. Ich habe nichts entdecken können. Hier auf dem Zettel steht meiner Ansicht nach auch alles drauf, was draufstehen muss, um zugelassen zu werden. So, das Schöne ist, man kann ihn hier rausziehen und er hält automatisch an. Und jetzt, um das Ganze zu beschleunigen, hat dieser Spann-Zogurt die Funktion, dass er sich selbst das Zorband oder den Zogurt reinholt, also auf die Winde holt. Zack! Gut, ich will ihn jetzt nicht immer leer laufen lassen, ich will ihn festhalten, aber um das zu verdeutlichen, er holt es sich selber rein. Das ist natürlich eine enorme Arbeitserleichterung. Und wie gesagt, man muss nicht immer mit zwei Teilen rumhüsern und dann gucken und dann, ob das auch passt und dann festtun oder wie auch immer. So, um diese Funktion nutzen zu können, muss man diesen Hebel also quasi ganz runterdrücken. Zum Lösen des Hebels zieht man diesen Hebel hier, klackt ein. So, ganz unten die Funktion mit Schnellgurt bzw. Schnellspannung. So, Eigenspannung einmal lösen und man kann den Gurt dann ziehen. Das muss ich auch nochmal machen. Moment. Yep. So. So, jetzt ratscht der ganz normal. Ja. Die Haken haben noch eine eingebaute Sicherung. Die ist in der Verkaufsanzeige nicht mit aufgeführt. Ich war überrascht, positiv überrascht, dass dieser Haken diese Zusatzsicherung aufweist. Spannfeder ist also auch noch gesichert. Das heißt, Gurt ziehen, einhaken, mit dem zum anderen Ende gehen, einklicken, dann das überstehende Zorband ranholen und den Rest dann manuell spannen. Ja, wie gesagt, ich habe keine Verarbeitungsmenge feststellen können. Eine super geniale Idee, die das Arbeiten leichter und das Festzurren schneller macht. So, was habe ich noch vergessen? Nichts. Da sind noch eine Bezeichnung drauf. Ja. Ja. Klare Kaufempfehlung. Ich will den Gurt eben nochmal spannen. Ich habe das soweit vorbereitet und dabei fiel mir noch auf, dass diese Sicherungsvorrichtung gummiert ist. Das heißt, auf dem Metall rutschen sie auch gar nicht, beziehungsweise weniger, als wenn das nicht gummiert wäre. Also auch noch eine schöne Vorkehrung. So, jetzt habe ich das einmal so in die Ratsche. So, man sieht, der Gurt hängt durch. Der Hebel liegt an. Das mal umstellen. Ich drücke jetzt diesen Knopf oder den Hebel und es spannt sich schon. So, dann lege ich den um, ziehe diesen Hebel nach hinten und
Zieh den Gurt fest. So. Ja, das war zu fest. Beziehungsweise, ich habe hier nicht. So, jetzt. So. Und der Gurt ist stramm. Ja, zum Abbauen. Runter. Den Haken lösen. Mitnehmen, aufrollen lassen. Zurgurt, Spanngurt. Zusammenpacken, einpacken. Fertig, verstauen. Super. Kein langes Rumtüdeln im Spanngurt, aufrollen oder was weiß ich noch alles. Perfekt.